Das Jahr drei Frauen sollten drinnen liegen. Hä? Ja, da vielleicht. Da 10 bis 12, perfekt eigentlich. Oh shit, man, drei Frauen am Tag. Wird hart, aber wird gut. Sicher, sicher. So. Oh, ja. Mann, jedes Jahr und schon wieder ist ein Jahr jetzt um und ich bin wieder allein. Ich habe mich so unglücklich. Was mache ich falsch? Schatz, ich habe dir noch Rosen gekauft und mit diesen Rosen habe ich noch eine Limousine bestellt. Die wartet draussen auf uns. Sobald du parat bist, fahrt sie uns auf Arosa in ein Wellness-Hotel. Dort verbringen wir 3 Nächte miteinander und alle Massagen sind gratis. Außerdem kommt ein italienischer Koch, der nur für dich kocht. Schatz, ich weiss, wir haben gesagt, wir schenken uns nichts, aber ich habe hier einen Gutschein für dich für 3 Tage Wellness im 5-Sterne-Hotel im Schwarzwald. Und sie hat wirklich gemeint, ihre Haare sind schön. Ah, ja, voll. Du, was wollen wir denn heute zusammen noch machen? Ich habe eben ein Date mit dem Marc. Was? Ja. Ich muss eh noch Sachen machen. Ja. Ist gut, oder? Also ich meine, er wird mir sicher so ein grosses Schokiherz schenken und dann noch Gutschein für Maniküre, Pediküre, also eigentlich gerade alles zusammen. Dann wünsche ich mir noch so ein Pony, weißt du, so eins mit einem Einhorn drauf. Und dann noch den grossen Teddybär. Also wenn er mir den nicht schenkt, dann kann er gerade so gut Schluss machen. Schatz, weißt du, was ist heute für ein Tag? Ja, Mittwoch. Hast du Geburtstag? Tag der Esswaren. Ah, Tag. Hast du neue Frisur? Ah!